Schnarchen, ein Thema, das viele von uns betrifft, aber oft ignoriert wird. Wusstest du, dass in Deutschland neue Behandlungsmethoden entwickelt werden, die das Schnarchen effektiv reduzieren können? Eine davon ist die sogenannte Zungenschrittmacher-Therapie. Dabei wird ein kleines Gerät implantiert, das die Zunge stimuliert und so die Atemwege frei hält. Eine andere spannende Option ist die Mundschiene, die den Unterkiefer in einer optimalen Position hält. Diese Methode ist besonders beliebt, weil sie nicht invasiv ist und einfach zu handhaben. Und dann gibt es noch die innovativen Apps, die deinen Schlaf überwachen und dir personalisierte Tipps geben, um das Schnarchen zu minimieren. Es ist faszinierend, wie Technologie uns helfen kann, besser zu schlafen und unsere Lebensqualität zu verbessern. Wer hätte gedacht, dass Schnarchen so viele Lösungen bietet? Wenn dir das Video gefallen hat, lass ein Like da und abonniere meinen Kanal, um keine weiteren Videos zu verpassen. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Thank you.